Der Leo ist nicht nur musikalisch, sondern auch so als Person. Lebensfreude pur, meine Damen. Umso erstaunlicher ist es, dass seine Frau ihn verlassen will. Nicht ganz. Aber nachdem ich erst letzten Sommer geheiratet hab, kann ich endlich das wunderschöne Lied von Georg Kreisler singen. Mein Weib will mich verlassen. Das wär ja vorher nicht möglich gewesen. Schauen Sie, was man als Volkssänger für Opfer bringt. Bitte. Mein Weib will mich verlassen. Gott sei Dank. Ja, ich kann's noch gar nicht fassen. Ist sie krank? Was will sie plötzlich wandern? Ja, und wohin? Vielleicht hat sie einen Andern. Ja, das ist dann Pech für ihn. Mein Weib will mich verlassen. Hoffentlich. Ich könnt vor Neid erblassen. Über mich. Und ich lieb sie auch sehr innig. Seit dieser Zeit. Aber ich frag mich nur, verdien ich wirklich diese große Freude? Vielleicht ist sie schon fortgegangen. Und ich bin allein. Ich schau zur Tür hinein. Oh nein, sie packt noch ein. Ja, was packt sie denn? Was packt sie denn? Was nimmt sie mir da fort? Für was braucht ihr das ganze Silber? Doch ich, ich sag kein Wort. Denn wenn ich sie was fragend hätt. Mein Gott, ich wär ja blöd. Dann halt sie mir a Red. Vergisst noch, dass sie geht. Ja, drum soll sie alles packen. Und dann packt sie sich am End. Und wenn sie das ganze Silber mitnimmt? Ja, dann ess ich mit die Händ. Mein Weib will mir entwischen. Wunderbar. Kommt ihr etwas dazwischen. Gott bewahr. Drum helf ich ihr noch packen. Sehr galant. Weil sie mir noch den Zug versäumt. Ja, die wär dazu im Stand. Mein Leben ist voller Freude. Wie noch nie. Aber ich tu als tätig leiden. Weil das freut sie. Sie geht zu ihrer Mutti. Und das freut wieder die. Zum ersten Mal herrscht wirklich a Familienharmonie. Jetzt schreibt sie noch an Abschiedsbrief, um mir zu imponieren. Was sollt mir imponieren? Ich könnt ihn ihr diktieren. Sie schaut, was sie vergessen hat. Vielleicht will's endlich gehen. Sie sieht die goldne Wander nicht. Sie hat sie schon gesehen. Ich sitz auf der Terrassen. Gott, wie blöd. Mein Weib will mich verlassen. Gar kein Red. Das Ganze war ein Traum. Nur, wie ich jetzt seh. Ich bin hier draußen eingenickt. Im Traum hab ich sie fortgeschickt. Sie hat keinen Koffer eingepackt. Die goldene Wandur tickt im Takt. Sie steigt auch in keinen Zug hinein. Das Ganze hat nicht sollen sein. Jetzt kommt sie noch zur Tür herein. Uwi, Uwi, Uwi. aus. Jahrg Eu to Veg. Wir haben eine große Herausforderung. Vielen Dank.